Krieg bleibt immer gleich. Schau dir das an. Ich find das grad so immens geil da herunten. Weißt, da mit der Ada umherlaufen, du brauchst da keine Sorgen machen über irgendwelche, das gefällt dem nicht oder das will der nicht. Das ist wirklich angenehm. So, hab ich da irgendwas übersehen? Kann sein, gell? Es täte mich ja nicht wundern würden wollen, was? Den östlichen Sektor, ja, aber wo komm ich da hin? Oder wie komm ich dort hin? Aber, wie gesagt, ich würde mich sogar in einem geradlinigen Spiel verlaufen. Da waren wir ja schon. Hä? Wo sind die zwei offen? Oder drei? Rabuzi Kapuzi. Wir sollten mitnehmen, was wir können. Sie werden diese Gegenstände nicht mehr brauchen. Ada, das machen wir jetzt schon so lang. Nö. Mach dich nackig, du Sau. Was? Ach so. Ja, aber wo liegt jetzt bitte diese eine Steuereinheit? Nase juckt. Ich werde mich sicher ärgern. Am Klo vielleicht? Nö. Aber hey, wenn man da abbauen kann. Man müsst jetzt mal nur schauen, wo da der Zugang is, beziehungsweise wo wir da san. Wart mal, wir rammen das da jetzt mal alles weg. Wir suchen ja eine neue Bleibe für unseren Charakter. Und vielleicht haben wir... Darf ich ehrlich sein, das tat mir sogar gefallen da herin. Klein, fein, bescheiden auf jeden Fall. Was das Wichtigste ist, man hat seine Ruhe. Na, das lassen wir. Schauen wir mal, wo wir da rauskommen. Jetzt bin ich gespannt. Das ist interessant, ja. Und nämlich net einmal eine schlechte Position. Kurzen Augenblick. Karte. Da kann man sogar herreisen. Boah, schau, wie groß der Wald ist. Wow. Also wie du vielleicht hörst, ich bin entzückt. Mal kurz ausräumen. Ausräumen und vor allem müssen wir eine Versorgungsroute etablieren in den Vault 88. Genau. Ada, wo bist denn? Hey. Ja. Boah. Naja, da geht schon ein bissel was weiter, ha? Voll geil. Also ehrlich gesagt, das mit der Vault-Tec, mit der Apotheke, das find ich genial. Ich glaub, wir werden uns da unten einrichten. Aber mal schauen, wie wir das machen. Kann ich da noch nicht versprechen. Ich feier das grad voll. Ich weiß nicht, ob du das verstehst, aber Wann mer da jetzt wirklich an Schnellreisepunkt hie ham. Mei, geil. Siehst du, ich hab da das letzte Mal alles einergehaut. Boah, das mit dem C, das geht immer so schnell. Ich glaube, wir werden Ich glaube, wir werden zwischenrein noch eine kleine Siedlungsaktion machen. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Ich zerstör jetzt einfach einmal alles, was mir zwischen die Finger kommt. BZW nicht zwischen die Finger, die brauchen wir. Das sollte Ihnen besseren Schutz gewähren. Danke, Ada. Jetzt muss ich da nochmal außergehen, da nochmal einergehen, weil das, ne. Farbe haben wir keine. Jetzt muss ich da wieder außergehen. Nur, dass das System weiß, dass ich da normal weitermachen will. Naja. Abschirmen. Schad, dass man da kein Gewebe auftun kann. 24, weißt du was, das werden wir aber verkaufen. 21. Nee. Damit bin ich nicht so ganz zufrieden. Wenn du mir diesen Ausdruck erlaubst. Mama mia, da ist ja auch noch so viel Essen herin. Wurscht. Wir werden das alles mitnehmen. Hab ich so das Gefühl. Genau, wir werden nochmal eine riesige Verkaufsrunde machen, so wie ich das letzte Mal allein ohne die gemacht hab. Und dann werden wir uns dem Thema der Apotheke widmen. Gell, Ada? Da sind wir fertig soweit. Kaffee haben wir, Tee haben wir gemacht. Ah, da sind wir auch fertig soweit. Ja. Ich glaube, wir werden noch mal umziehen. Chemikalienschutzanzug, den können wir auch nicht herrichten mit diesem komischen Gewebe. Schade eigentlich. Was wär das für eine geile Idee gewesen? So. Ah, was brauch ich jetzt als nächstes? Ah, dich. Drogen, okay. So, und jetzt suchen wir uns irgendwo so einen komischen Siedler. Ah, das ist der Wahnsinnige ihrer. Mal schauen, ob wir den Einäscherer überhaupt brauchen. Weiß ich nicht. Brauchen wir eigentlich auch nicht. Das Problem, ja, du hast das letzte Mal, oder is jetzt schon ein bissel länger her, du hast das Problem gesehen, wenn du, ja. Wie stark können wir den machen? Boah, da geht schon was weiter. Verbesserter Verschluss. Wir sind ja so richtige Wissenschaftler mittlerweile. Kniekracher, Napalm-Tank. Verlängerter Lauf. Boah. Ich glaub, wir brauchen uns da über die ganzen Materialien oder Ressourcen, was wir in der Werkbank drinnen haben, in der vernetzten, ich glaub, da brauchen wir uns hinsichtlich dessen keine Gedanken machen. Wir hauen jetzt die Waffen, die wir jetzt nicht unbedingt brauchen, auch da dazu einer. Wieso wiegen wir noch immer 100? Okay. Wir dann die ganzen Mods. Da war da einer. Sind ja auch nicht wenige eigentlich. Und noch immer so schwer. So, na gut, Mädchen. Dann suchen wir uns jetzt irgendwo einen Siedler. Schauen wir mal. Ah! Ja, da hat sicher keiner was zu tun. Hihihihi. Das wollt ich eigentlich nicht machen, da jetzt blöd umetum rahmen. Ich wollt eigentlich mit dem Vault 88 weitermachen. Aber dann kam mir doch diese blöde Idee mit dieser blöden Apotheke. Ich hatte keine Wahl. Nicht? Ich hab glaubt, dei Karma. Was? Warte mal. Die sind zugewiesen, die gehören da dazu. Ah. Na gut. Du hast auch nix zu tun, du Kretin. Warte mal. Das geht sich vom Platz her super geil aus, wirklich. Läden, was haben wir da jetzt? Eine Bar und Waffen. Okay, ich glaub, das kann man so. Aha, okay. Müssen wir da nochmal mit einem Dach verlängern. Und ob das jetzt realistisch ist oder physikalisch den Naturgesetzen, wart emol, wieder net passend ist, ist mir aa scheißegal. Muss ich da ehrlich gesagt gestehen. Das sind ja immer so Diskussionen, wo ich mir selber dann denk, warum? Haben wir nichts Besseres zu tun? Wart emol. Oder hab ich da irgendwas hergeschustert, was da net... Ui, geht das so aa? Das gefällt mir aber. Okay. Essen. Die brauchen Essen. Warum brauchen die alle immer Essen? Na klar. Wenn sie sonst nichts zu tun haben, kreien sie unter der Brücken um und um. Ja, wart emol. Da werden wir das anders gestalten, schau her. Boah, da geht die Performance grad aber so richtig runter. Also wurscht. Was wir haben, das haben wir. Und wir werden dem Ganzen noch einen draufsetzen, dass die Performance richtig ins Schwitzen kommt. Genau. So. Ja, brauchst gar net so deppert schauen. Verstehe. Das freut mich. Sicher. Du bist zugewiesen, du bist zugewiesen. Verstehe. Ja, da bin ich so richtig happy, wenn ihr allesamt versteht. Wow. Klar. Da ist der nächste arbeitsfaule Sack. Der kriegt den undankbarsten Haken. Haha. Der darf in der Commonwealthschen radioaktiv verseuchten Sonne arbeiten. Da spült es grad an. Okay. Danke. Okidoki. Hab ich auch schon lang nimmer gesagt. Du hast auch keinen Haken. Du Perle meines Angesichts. Okay. Sehr schön. Du wunderschöner Mensch. Na, pfui Kacka. Karawanenwache, passt, da haben sie was zum Essen. Da gibt's Prinzipielles und da gibt's nichts Prinzipielles, weil es einfach nichts Prinzipielles gibt. Genau. Ich glaub, Da hat jetzt a jeder sein Haken. Jetzt schauen wir mal grad, wo war denn das jetzt da? Okay. Jetzt möcht ich was wissen. Apotheke am University Point. On the Punkt of the University. Und na, ich fang jetzt net mit Diversity an. Na ja gut, geistige Fähigkeiten, da brauchen wir von unseren Dirndl aber nimmer reden. Fast perfekt.